Scheiße, das hab ich jetzt gefunden. Beim Siemens haben wir auch. Was der Marco gesagt hat, weil ich gesniped hab, Alter. Mal über die Dings. So, da war so ein fettes Loch rein. Leider nicht genau mittig, aber. Du hast dreimal reinlassen, also, gell, hat der Marco gesagt. Jetzt bin ich schon stolz. Kann mich nicht mal gescheit dran erinnern, weil es so fett war. Ich darf mich da gerne erinnern, wie er da die Standel vom Bodel wieder geklaut hat. Alter, ich weiß, dass ich ordentlich zugewackelt bin, das weiß ich noch. Und dann wollten sie die ganze Zeit für mich repetieren. Ich hab gesagt, Alter, ich kann selber repetieren, ich mein, ich bin ja kein Volltrottel. Ja. Da unten da, oh Gott, oh, ich hab schon wieder eingespannt gehabt. Oh, Scheiße. Ich mein, ich kann mich erinnern, ich glaub, 4 Euro hat's gekostet, wie ich die ausgesucht hab von meinem Geldbörsel. Aber mehr war's nicht, ne. Alle B draußen. Ich schieß so, ich schieß so. Wo ist der? Ich hab die echt ausgeklopft, das war echt gut. Du Drecksau. Wer schimpft mit dem da? Irgendwen passt's grad gar nicht, dass ich ihn weggeholt hab. Ich hab's gesehen! Aua. Nice, nice, gefällt mir. Tick, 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 tick. Und ich gesagt, ah, okay, ja. Na, ups. Servus. Niggers. Niggers. Schön. Ja, da einen ausschützen. Boah, Alter. Suck my balls. Sheesh. Geschosskarten raus. Gut, dass wir wissen, wer der ist. Wo ist denn der jetzt? Ich weiß nicht, was seine Mission ist. Er will uns nur verwirren. Ich fahr runner. Ich fahr runner. Bună ziua. Halt die Fresse. Hey, was tu ich? Ich bin Amaru, Alter. Here we go! Hello, how are you? Please help me. Ich hass das Spiel. Finca Boost, geb's mir en Finca Boost. Da hätt ich vorher aufschießen sollen. Scheiße! Beide mit dem Header weg. Cool, weil beide gleich sind. Nein. Nein. Au, der war direkt bei mir. Letzte muss ein Knife sein. Ah, scheiße. Ja, da ist halt so. Ich weiß auch nicht, wo es ganz, Alter. Erst nicht, ja. Weil der immer Zitrone ist. Sogar die richtige weggeschossen. Ich hab gedacht, du schießt die eigene weg. Ja, ja, mein Gott. Ich hab einen. Wow, mit der. Alter. Ich hab mit der Ela-Waffe, mit der wilden, den weggesniped, Alter. Nein, wieso hupf ich aus, Idiot, Alter. Scheiß killgeilen Teufel, Alter. Keiner ist im Bombenraum. Ja. Geil, ist uns der Jägermeister ausgegangen dort. Bist du narrisch, was für ein Saftladen, Alter. Muss halt kein Flying Hirsch geben. Was für ein Saftladen, Alter. Der ist nicht angestanden auf der Karte. Du hast ihn gekriegt, wenn du es ihnen erklärt hast, wie der zu machen ist. Was? Fuck. Erklären? Ja. Ja, es ist halt, wenn HTLer was organisieren, oder, Seppi? Mhm. Aber genau. Robi kommt dann noch mit irgendwas Wildem daher, Alter, dann um 5 in der Früh. Irgendeinen wilden Cocktail, fast angeschrieben während der Jahren. Tja, einmal bin ich nicht mit, der was den wildesten Fetzen ausfängt. Da reißt es halt der Tobi einmal an. Muss ich ihm oft nur sagen, dass ich stolz auf ihn bin. Irgendwer muss meine Ehre verteidigen. Muss einen geben, der was immer voll benächt. Der Marc war komplett fertig, einer, der hat die ganze Zeit ausgeschlafen, der ist nur hin und her gehängt hinten. Was reimt sich auf „Ich hätt gern ein Bier“? Ich, mein gutes C4. Gott sei Dank ist, Alter, Drecksau, Alter. Gott sei Dank ist er verreckt, der Wichser. Wow, da ist er! Ah ja, lass den markieren, wenn er kommt. Turds, Turds. Hitler. Hitler. Da. Lass ihn, Seppi, lass ihn vorkommen. Ich schreib, wenn er vora läuft. Er ist nur aussehen. Ich hol mir derweil Ela Trap. Oha, wie der im Chat abgeht, Alter. Ich komm ja schon nicht mehr drauf klar, dass die Motorradsaison schon vorbei ist. Deswegen muss ich jetzt mich an die Slots wenden. Ist ähnlich für Adrenalin. Also wenn nur die Freispiele einhitten. Ey, zu wild. 20 Euro Eintritt ist halt Wucher. Wucher! Ja, ja. Erstens das und dann ist sowieso viel teurer, weil du die ganze Zeit scheiß Cocktails saufst und Blödsinn. Ja, auf den zahlt man Einsätze für die Glasl, was man nicht wieder zurückbringen tut. Oh, genau, ich hab Wie bist du? Es ist halt so, so zocken die Leute da. Scheiß Hotel. Scheiß Hotel. Haben einen Ball gehabt, die Wichser. Hast du gar keinen, gell? Nein. Das ist echt bitter. Was sonst? Was weiß ich. Keine Ahnung. Ich ruf's mal an. Ja, nix. Scannen kann man da auch nix mit IQ. Ich glaub, es gibt da nix zum Verteidigen. Ja, ne. Ja, wir haben keine Gegner. Ah, da hinten. Boah, haben wir schon. Clash, du kleine Nutte, Alter. Nervig. Ja, ja, genau. Oh ja, das gibt's nicht. Nutten-Clash. Alter, jetzt holt er das wieder ganz einfach der Pistolbox. Das war ja zu gut, Alter. Die ganze Zeit, Alter, Automat gönnt, zack, wieder 2 Euro rein. Hey, sag eine random Zahl. Tick, tick, tick. Und gönnt wieder, gönnt wieder. Das war zu witzig, Alter. Ah. Das war richtig witzig. Gönnt schon wieder. Seppi, hast du 2 Euro? Ja. Das ganze Kleingeld verbracht. Ganze Kleingeld da reinbrennt. Da haben wir einen dicken Gewinn dort gemacht. Aber ich find's frech, dass es bei dem Slot keine Freispiele gibt. Ja, wirklich. Da ist eine Zahl zwischen 20 und 50. Uh, Schokocroissant, gehen wir. So gut, wenn da Überwachungscam wäre, dann schauen sie das an, Alter. Nicht einmal einen Gegner gesehen, Alter. Ja, selber hast du! Ja, aber eigentlich früher hätte zünden müssen, hätte da nichts gesehen. Писка закончилась пипиской. Ich verstehe es nicht, ich höre zu laut Musik im Hintergrund. Do you like coronavirus? Do you like coronavirus? Yeah, man, I'm gamer. Diskutieren Sie, wie sehr das das Virus meint. Yes, I put coronavirus in my ass and it feels good. Gott sei Dank ist da jetzt keine gescheite Antwort gekommen. Sie wollte unten Spawn peeken. Jetzt aber sicher nicht aus. Jetzt muss ich auch mal runterluchsen. Hallo. Fuck, ich triff's nicht. Ja, die ist da. Jetzt lässt der da random rein und erwischt mich, Alter. Mann, was für ein Scheiß, Alter. Oh, nice try, oder? Na, na, die Scheiße! Ich wollte den einen grad so richtig schön Header geben, weil ich ihn gesehen hab und der, weil in die andere Richtung schaut, und auf einmal schaut die Ying Vierer an, Alter, die Drecksau. Gegner haben die Geisel. Gegner haben die Geisel nicht mehr. Yeah, Oryx, nice idea to break this hatch. Very, very nice. Ein richtiger Inderschädel. Just wanna say this was Amaru. Idiot. Emotional damage! Oh, hier. Oh, Seppi, das ist im Game, Alter. Oh, Docker hat die Cams. Docker. Hier so. Alter! Hä, wieso kann ich da schießen? Boah, schreckt mich der Dreck. Ich bin halt einfach komplett random um 11 Uhr aufgestanden. Ja. Aber doch, ich bin im falschen Film. Muss ich heute auch noch saufen. Bring ja Jausen, das hat die auch nicht gemeint. Es ist klar, dass wir bei Joni Jausen kriegen. Ja, ich weiß. Can Ali. Ah, ich weiß nicht, hab ich schon den Pickel auf meinen Arsch haben, oder was? Bitte halt die Fressen. Weiß nicht. Idiotenschädel. Bleib mal da. Hinter mir! Oh mein Gott, der liegt hinterm Bett drin. Danke. Klassischer Sepp. Behind me. Oh, smoke. Sehr gut. Ja, ich bin Erster. Nice. Ots, ots, ots. Bist du selber Wasen? Oh, du tust mal T-Posen. So, das war a gute Runde zum Spielwechsel. Ich mein, es könnt ja noch spielen, aber ich kann net so lang spielen, da krieg ich Schälweh. Ist so net dort. Random ausgegangen. Hey, wenn du das können, ich mein. Was sind da mal was rausgegangen sonst? Du gehst jetzt hier raus, wenn wir in 2 Stunden vom Jonas zum Essen gehen. Ja, so klar, ich gut. Ja, so jetzt ja. Hungerlein bist du. Schau ja. Ich mach's so, weil ich hau richtig ein. Ja, ich wollt grad sagen. Der Sel grad, dass er sich net einmal den Finger absteckt.